So, jetzt haben wir willkommen zu diesem neuen Gamer reden Video. Heute machen wir wieder mal das Frage Gamer reden, weil wir auf Instagram auch gesagt haben, ja, stell dir doch ein paar Fragen. Jetzt ist alles an Fragen gesammelt und ja, abonniert diesen Kanal, aber abonniert euch das Instagram, weil aber wenn ihr das Video anschaut und ihr könnt sich und ja, ich will eigentlich Fragen reinhauen, dann auch bei Instagram folgen, dass wir eigentlich monatlich so siebenmal Fragen aushauen oder so. Und ja, wir fangen direkt an. Die Frage ist, was ist 2 plus 4? Also hier 2 plus 4. 6. Fotografie oder Videografie, welches gefällt mir besser? Also mir gefällt am besten Videografie, weil das das Beste ist, was es gibt, finde ich. Weil ja, mit dem kann ich noch viel verbinden. Ich schaue sehr gerne Filme zum Beispiel. Und gerne Filme, die richtig gut gefilmt sind. Zum Beispiel, das ist jetzt kein Film, aber Breaking Bad. Die Kameraführung da ist so was von. Also wenn ihr das nicht gesehen habt, dann weiß ich auch nicht. Schaut mal die erste Folge an. Also die Kameraführung, die haut mich bis heute noch weg. Ey. Da habe ich die Serie fast 10-mal durchgeschaut. Fast 10-mal. Einmal richtig durchgeschaut und 10-mal bin ich immer noch dran. Aber ey, die Kameraführung, die ist so heftig und ich mache ey sehr gerne Videos, darum habe ich den YouTube-Kanal hier. Und ja, lasse ich mir ein bisschen die Kreativität äußern, wie zum Beispiel in einem Bowling-Video. Oder auch so die B-Rolls, die Schnitte, die zwischendrin sind bei den Vlogs. Da lasse ich mich sehr inspirieren und so weiter. Hier noch ein kleines Beispiel, das ich früher mit den Jungs noch gemacht habe. I'm a pretty boy living on the west side. Living so loud you could never hear me cry. And I see no tears run down my eyes. Oh, these hills, they burn so bright. Oh, these hills, they bring me life. Oh, these hills, baby, oh, these hills, baby. I'm a pretty boy living on the west side. Popping blue pills and sipping on finest. No more fears and no more lies. I tell myself to sleep at night. Amongst these hills, baby. Amongst these hills, baby. I'm a pretty boy living on the west side. Living so loud you could never. Ich habe einen Kurzfilm habe ich gedreht. Und ja, ist gut angekommen. Also, ich bin für Videografie. Das gefällt mir besser. Fotografie oder Videografie, welches halt gefällt mir besser? Also ich persönlich, also ich muss mich ja logischerweise entscheiden, weil ich weiß nicht, mir spielt beides keine Rolle. Ist langweilig. Ich persönlich finde Fotografie interessanter, weil man hat recht viel ist, also Möglichkeiten, was man alles kann machen an der Kamera, wie aber auch in der Post. Und beim Filmen halt, klar kann man halt beim Filmen auch selber, also es gibt halt bestimmte Sachen, die fix gelegt sind, wo halt andere Kameras sind und da halt nicht mehr viel kannst machen, aber in der Post und noch mehr, heisst, ja, ich sage jetzt Foto. Aber mir gefällt beides, aber Foto gefällt mir eine Spur mehr. Sprachzeichen Gehörlose. Das weiß ich leider nicht. Aber weißt du, dass deine eigene Stimme im Kopf sozusagen eine Lautstärke hat und du kannst dich nicht einstellen, ob lauter oder leiser, weil die bleibt immer auf der gleichen. Schon mal das überlegt? Vielleicht haben das Gehörlose auch. Deichen, die denken gar nicht in Sprache, die denken in Symbole. Das ist das, was ich glaube. Ich glaube, die denken in Symbole und Zeichen, sehr wahrscheinlich. Oder in diesen Handgesten, Gebärmuttersprache oder die, wie heißen jetzt die wieder? Die Zeichensprache einfach. Gebärmuttersprache. Und es gibt verschiedene Zeichensprachen. Ja, die Sprache hat drei, vier von denen. Das finde ich noch witzig eigentlich. Und ja, die denken wahrscheinlich in diesen Zeichen. Handzeichen, Handgesten oder einfach in Symbole. Das ist die gleiche Frage wäre, was träumen die Blinden in der Nacht? Oh, kommt vielleicht nächstes Mal hier. Das sehe ich jetzt schon kommen. Sinnloses PS-Spiel, also PlayStation-Spiel. Oder einfach Spiel allgemein. Sinnlos. Vieles hat ja einen Sinn. Für mich, das Spiel, das keinen Sinn hat gemacht, ist irgendein Remaster gewesen. Ja, geht nein, das ist doch nicht. Sinnloses Spiel, das er hatte. Ja, ich denke, jedes Spiel hat irgendeinen Sinn. Und ja, es gibt in meiner Bibliothek Spiele, die ich nicht angefasst habe und nicht viel angefasst habe. Aber sinnlos, ich glaube, man hat kein sinnloses Spiel. Das gibt es, glaube ich, nicht. Sonst spielt man so nicht. Sonst ist es kein Spiel. Punkt. Also wenn es im Stil von sinnlos, dass es Zocken ist, keine Ahnung, aber wo du wirklich den Kopf kannst abstellen, weißt du, sinnlos, dann ist es der Bussimulator, ja. Bussimulator. Einfach Busfahrer sein, seine Linie fahren, Tickets ausgeben, Bissen verteilen. Bussimulator. Also, und einfach den Kopf kannst abstellen. Okay, ist Modern Warfare Content. Ich weiß nicht, ob ich schon vor dem Pedro bin oder nach dem Pedro bin. Aber ja. Willt ihr das? Willt ihr das wirklich in diesem Kanal? Nein, also wir machen solches nicht oder nicht mehr. Sogar nicht mehr. Weil das nicht so viele Leute interessieren halt, darum machen wir es halt nicht. Aber weil für dich und für die Leute, die es interessieren, jetzt ein Zusammenschnitt von Modern Warfare Content und Black und COD Black War. Nein, Cold War Content. Bravo 6. Going dark. Alter! Genau, speichern, darf ich das speichern? Ciao, Scheiß. Zwei. Rechts, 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 rechts! Bitte. The enemy took that one, but we'll be back. Bam, Alter! Bam! Bam! Bam, Alter! Huhuhuhu! Digga! Was läuft grad? Alter! Da kommt noch eins. Ja. Wann gibt's Comeback vom Dani? Fragezeichen. Das Comeback vom Dani. Ich weiß es nicht. Aber Dani, wenn du wieder Lust hast mitzumachen, dann hey, nur machen. Kein Problem, nur machen, gell? Das war mit der Frage. Wenn ihr mehr von diesen Videos wollt sehen, dann abonniert diesen Kanal, aktiviert die Glocke, um nichts zu verpassen. Gebt ein Like, dass ihr wisst, ja, wir wollen mehr von diesen Fragemerinnen sehen und abonniert euch unser Instagram, jetzt mal aber hier. Weil, wenn Abo, wie gesagt, wenn ihr eine Frage habt, könnt ihr die schon anschreiben, ihr könnt auch in den Kommentaren einschreiben. Wir antworten eigentlich immer, aber wenn es für eine Frage reden ist, spart wir die auf und nehmen die nachher weiter. Also nehmen wir sie für das nächste Video weiter. Und ja, peace out.